PONS – smarter erste englische Begriffe lernen Klappe auf und losgeplappert! Mit dem Bildwörterbuch Englisch von PONS lernen Kindergartenkinder voller Spaß sprechen, erzählen und lesen. Das Bedürfnis der Kleinen sich mitzuteilen und ihr Verständnis für Sprache werden durch Bilder, Wörter und Anregungen zum Spielen und Basteln mit allen Sinnen gefördert. Das Buch enthält große, bunte Szenenbilder aus 22 Bereichen, die Dreijährige bereits kennen. Mit Freunden auf dem Spielplatz, mit Mama im Badezimmer oder mit den Eltern und Großeltern bei der Geburtstagsfeier. In jeder Szene tauchen zur Freude der Kleinen der schlaue Teddy, der freche Papagei und die abenteuerlustige Maus auf. Spaßige Details und kleine Missgeschicke regen die Kinder zum Vergleich mit eigenen Erfahrungen und zum Erzählen an. Neben dem großen Bild sind die wichtigsten Gegenstände oder Aktionen der Szene wie Zahnbürste oder Zähneputzen einzeln illustriert und benannt. Kleinkinder lieben es, diese in der Szene zu suchen und zu finden. Vorschulkinder können hier erste Erfahrungen mit dem Lesen sammeln. Der Clou des Buches ist die Klappe. Hier verstecken sich zahlreiche Fragen, die das Kind zum Sprechen anregen. Wie viele Handtücher sind im Bild? Oder wo ist denn nur Papas Zahnbürste wieder hin? Sie bieten Kindern einen tieferen Zugang zu den Details der Szenen und dem abgebildeten Wortschatz. Altersgerechte Fragen sind sowohl für Dreijährige als auch für Vorschulkinder dabei. Klappe auf bietet jedoch noch viel mehr. Hinter der Klappe verbergen sich darüber hinaus, passend zu jedem Bild, zahlreiche kreative Bastelanleitungen, Kochrezepte und Spielideen. So können sich Eltern und Kinder etliche Stunden mit dem Bildwörterbuch beschäftigen. Wer mit seinem Kind erste Schritte in die englische Sprache unternehmen will, liegt mit PONS Klappe auf Bildwörterbuch Englisch richtig. Das Bildwörterbuch Klappe auf gibt es auch auf Deutsch. So wird die Sprachentwicklung Ihres Kindes spielend gefördert. PONS – Smarter Englisch lernen und das coronabti immer mit Fabian an. So pot Toby – Schrauber anzuschlautversche